Liebe Freunde, ich bin Zahnsei, der Zahnmeister. Heute möchte ich euch etwas über die fiesen Kariesmonster erzählen. Diese kleinen Biester lieben Zucker und klebrige Sachen wie Bonbons und Limonade, wie Cola und Fanta und Sirup. Aber ihr müsst euch keine Sorge machen. Ich weiß genau, wie wir sie vertreiben können. Hallo Zahnsei, ich habe solche Zahnschmerzen. Kannst du mir bitte helfen? Natürlich, Lea. Komm, setz dich doch bitte hier auf den Stuhl. Dann schauen wir uns das gemeinsam mal an. Uiuiuiui. Ui. Oh nein, ich sehe viele kleine Kariesmonster auf deinen Zähnen. Uiuiuiui. Ui. Oh nein. Das sind zu viele für mich allein. Ich brauche hier jemanden, der mir hilft. Uiuiuiui. Ui. Oh nein. Mach dir keine Sorgen, ich rufe die Zahnfee. Zahnfee! Zahnfee, ich brauche deine Hilfe. Es sind zu viele Kariesmonster. Keine Sorge, Zahnsei. Ich bin hier, um dir zu helfen. Zusammen sind wir stark. Danke, Zahnfee. Mit deiner Magie und meinen Tipps werden wir die Kariesmonster besiegen. Aber wir müssen Lea auch zeigen, wie sie ihre Zähne richtig putzt, damit die Monster nicht zurückkommen. Es ist ganz einfach. Du musst deine Zähne morgens und abends putzen. Mach kleine Kreise auf den Zähnen und vergiss nicht, sie nicht nur von vorne, sondern auch die Rückseiten zu putzen. Und denk daran, regelmäßig Zahnseide zu benutzen. So erreichst du auch die Stellen, die die Zahnbürste nicht erreicht, und vertreibst die Kariesmonster. Das klingt einfach. Aber was ist mit den Kariesmonstern? Woher kommen sie? Die Kariesmonster kommen aus dem Land der Süßigkeiten und vom Zucker. Sie lieben alles, was süß und klebrig ist. Sachen wie Bonbons und Limonade. Aber wenn du deine Zähne putzt, rennen sie schnell weg und davon. Und du kannst trotzdem leckere Sachen essen, wie frisches Obst, knackiges Gemüse und Nüsse. Die sind nicht nur gesund, sondern schmecken auch richtig gut. Wow, meine Zähne fühlen sich jetzt so sauber an und die Zahnschmerzen sind weg. Danke, Zahnsei und Zahnfee. Super gemacht, Lea. Denke daran, jeden Tag deine Zähne zu putzen. Und eben nicht nur Süßigkeiten, sondern auch gesunde Snacks essen, damit die Kariesmonster nie wieder zurückkommen. Muahahaha, hui! Ole du.